Selbst auf die Gefahr hin, der kommunistischen Propaganda neue Nahrung zu bieten, ging im Schatten der Berliner Mauer das deutsch-amerikanische Volksfest über die Bühne. Das Freigelände vor dem US-Hauptquartier erlebte eine Invasion verwegener Cowboys, die unter dem Patronat des regierenden Sheriffs Franz Amrehn einen Abglanz des schönen, freien, wilden Westens erleben wollten. Die Kriegstrommeln der politisch völlig ungefährlichen Rothäute gaben die Begleitmusik, zu der alte Berliner mit ihren GIs auf jene Zeiten tranken, als sich der Kampf gegen die Roten noch nicht in Berlin abspielte. Für die Jugend, die das Cowboy-Leben nur aus Filmen kennt, war das Abbild von Laramie Town, jener sagenumwobenen Pionierstadt, die Erfüllung abenteuerlicher Träume. Hier konnte man sich endlich einmal als John Wayne oder Gary Cooper fühlen. Im Wilden Westen regiert das Prinzip der Gerechtigkeit. Nachdem das Requiem für die Revolverhelden vorüber war, erwartete den Schurken die strafende Gerechtigkeit. Vor einem Strafgericht mit beinahe ähnlichen Konsequenzen